Vampire in Transsilvanien. Ganz normale Monster, so lebten wir. Dort sind wir nicht mehr, denn wir zogen her. Und ein menschlicher Kulturschock erfasst uns hier. Wow, Vampirina, Vampirgebiss und blaues Gesicht. Wow, Vampirina, so sehr anders bin ich nun wirklich nicht. Auch wenn man nur schwer unseren Geschmack teilen kann. Wir sind die freundlichen Monster von nebenan. Wow, Vampirina, ein Monstermädchen in deiner Welt. Wow, Vampirina, was ich auch denk oder tu, ich bin wie du. Vampirina. Psst, komm ein bisschen näher. Kannst du ein Geheimnis für dich behalten? Sehr gut, denn heute geht es um eine Überraschungsparty für Vampirina. Und deshalb heißt die Geschichte... Wies Überraschungsparty. Mensch, Vampirina, erschreck mich doch nicht so. Wieso weißt du denn etwas von der... Oh, ich meine... Alles gut, vergiss es. Musst du dich nicht für die Schule fertig machen? Oh, ach ja, richtig. Puh, wie ist weg. Und wir können zu Demi raus. Der kugelige Geist fliegt nämlich mit Einladungskarten von Briefkasten zu Briefkasten. Eine für dich, hinein mit dir. Und hier ist eine für dich. Du kriegst auch eine. Die haarlose Katze von Bridget schaut den Geist misstrauisch an. Ja, hallo, mein kleines Kätzchen. Du hast überhaupt keinen Grund, so böse zu fauchen. Ich schweb nur so durch die Gegend. Demi flieht, verschwindet nach Hause, fliegt durch die geschlossene Tür, das können Geister natürlich, und rast auf Wies Papa zu. Demi, hast du's getan? Die Monsterattacke überlebt? Ja, das habe ich. Zwar nur ganz knapp, aber ich hab's geschafft. Oh, es war ja so schrecklich. Es hatte 4 Beine und kein Fell und es hat dauernd so zu mir gemacht. Miau! Furchtbar! Gregoria, die steinerne, aber höchst lebendige Statue, hat kein Mitleid. Das war die Katze von Bridget. Genau. Ja, das war sie, aber ihr hättet sie mal sehen sollen. Miau! Hast du denn nun die Einladungen eingeworfen? Ach, das meinst du, ja? Erledigt. Gut. Vampirinas Mama Oksana kommt mit einer Kiste voll gruseliger Deko ins Wohnzimmer. Sie wird vor Freude schreien, wenn wir sie mit einer Party überraschen. In Transsilvanien hat sie diese Überraschungspartys immer so geliebt. Auf dem Schulhof wartet Bridget aufgeregt, aber auch ein bisschen ängstlich auf ihre Freundinnen. Hallo, Papi. Hallo, Bridget. Poppy sieht sich um. Von Vampirina ist noch nicht zu sehen. Hast du eine Einladung zu Vampirinas Überraschungsparty bekommen? Aha, es wird mir schwer. Sample complete. Ready to continue?